Hallöchen Leute, ja, willkommen zurück zu einer weiteren Reaktion auf meinem Hallöchen-Kanal. Ich bin auch wieder live gerade aktuell. Wir haben eine Stunde gebraucht, vielleicht 1,5 Stunden sogar, dass diese Aufnahme gerade hier zustatten geht, dass wir heute reagieren können. Weil wir sehen, bin ich nicht zu Hause gerade. Ich bin gerade bei meiner Freundin, da bin ich auch alle paar Wochen. Normalerweise bin ich montags nicht immer dann zu Hause geblieben zum Reagieren, extra montags. Aber jetzt habe ich mir gedacht, nee, heute mal bei meiner Freundin. Aber hat gut geklappt. Die Kamera verträgt der Laptop irgendwie nicht und es hängt dann immer durchgehend. Aber jetzt haben wir eine andere Kamera wieder aufgebaut, die tolle Webcam. Und mit der Kamera läuft es. Ich hoffe, das Bild hier unten ist nicht allzu schlimm für euch. Grün ist hoffentlich auch nicht so schlimm hier. Läuft eigentlich ganz gut. Deswegen würde ich sagen, legen wir los und schauen uns mal das Video an von Krass Klassenfahrt. Und zwar, wer darf am Camilio machen? Wir haben das Intro jetzt schon 5000 Mal gesehen. Nur das Intro, ihr wisst Bescheid, weil wir halt testen wollten, ob es klappt und so nicht funktioniert. Jetzt soll es hoffentlich klappen und ich hoffe nicht, dass ich jetzt zum 7. Mal gleich nochmal das Intro machen darf. Darauf habe ich gar keinen Bock. Aber jetzt schauen wir uns mal an. Übrigens, Leute, für euch zu wissen, wenn ich hier so rüber schaue, schaue ich in den Chat, ne? Wenn ich hier schaue, gucke ich ins Video, aber jetzt ist es besser als vorher. Let's go. Moonvibe. Creative New Media. Du willst mich verarschen, oder? Ich will dir ein bisschen Power eindreschen, du Dulli. Ja, sei lieber froh, dass du von dem weg bist. Sei doch froh, dass er traurig ist. Ich wünsche Ihnen auf jeden Fall eine schöne Zeit mit der Klasse. Passen Sie auf die auf. Das ist ja das absolute Oberchaos. Ja, ich habe hier auch schon zum 5. Mal, auch damals meiner vorigen Reaktion zum Rückspann gesagt, dass das nicht Chaos genug ist. Meint sie sich schon mal aus. Habe ich 5000 Mal gesagt. Die Chat, genau. Oberchaos. Ich bin bereit, dir zu verzeihen. Übrigens weiß ich schon, wo wir als nächstes schlafen werden. Schlaf du doch einfach mit. Nein, ich kann nur mit Frau Bra schlafen. Drama. Nice, Leute. Und läuft es immer noch? Es läuft noch? Ja, geil, es läuft noch, Alter. Danke, dass heute klappt endlich mal. So ein geiles Produkt, ja. Cordula. Ah ja, letztes Video ist sie ja über ihn hergefallen, Alter. Und scheinbar hat er sie wieder selbst fliegen können, ohne dass er Hilfe gekommen ist. Hilfe, Hilfe, bitte helfen Sie mir. Das geht so nicht. Ich bin ja Schulpsychologe. Du kannst mich nicht küssen. Ich fühle mich geschmeichelt, aber das geht nicht. Das haben sie jetzt schon 3 Mal gesagt. Ich muss es noch öfter sagen. Es muss ankommen. Es tut mir ja leid, Das wirklich. geht so nicht. Es tut mir wirklich leid. Ich dachte wirklich, ich stehe auf Frauen, weil es die letzten Jahre auch so war. Aber irgendwie habe ich gemerkt, dass ich auch auf Männer jetzt stehe. Und ich weiß einfach nicht, was mit mir los ist. Was passiert denn seit neuestem, wenn du Männer siehst? Ich bekomme irgendwie total das Kribbeln im Bauch. Und ich weiß nicht, ich habe irgendwie das Bedürfnis, mit denen auch schlafen zu wollen. Dann ist die Diagnose aber einfach. Was denn? Du bist bisexuell. Du findest Frauen toll und auch Männer. Bisexuell? Ja. Beide Geschlechter sprechen dich an. Beide Geschlechter machen dich heiß. Und das ist gar nichts Schlimmes. Davon gibt es ganz viele. Ja. Oh, stimmt. Aber was sagt dann meine Klasse dazu, wenn ich es ihnen erzähle? Was deine Das ist Klasse... ja nicht schlimm, ey, was die Klasse dazu sagt. Wenn sie akzeptiert haben, wenn sie auf Frauen gestanden haben, wenn sie auch akzeptieren, wenn es auch auf Männer steht, dann können sie wieder zusammen reden über die Themen, über Jungs und alles Mögliche. Also, das ist doch halb so wild. Also wirklich nicht. Alles in Ordnung. sagt, ist egal. Ein bisschen Du Bi schadet musst nie, dich genau, lieben. man muss. Und wenn du dich liebst, lieben die dich auch. Und ihr seid ein verrückter Haufen. Die werden damit klarkommen und das Danke fürs toll Follow. finden. Und vielleicht, wenn du dich outest, outen sich Snaps. noch mehr. Du kannst ein Vorbild sein. Genau. Stimmt. Vielen Dank, Dr. Loss. Sie Bitteschön. sind wirklich ein sehr toller Doktor. Ja, dafür bin ich da. Tschö. Meine Fresse, was ein geiler Arsch. Ich wollte es gerade sagen, guckt ihr hinterher noch so. Was ein geiler, ich hätte sie haben können, aber. Warum? Warum bin ich der Schulpsychologe? Ich hätte die so weggefällt. Ja. Perfekt gekartet hier. Das ist der Stimmstand, Leute, ne? Kann besser weg singen. Okay. Hey. Na, was treibst du so? Hängst du hier rum? Wow, du das zockst Gespräch. gerade. Switch, wollen wir zusammen zocken? Ach so.
Hast du noch einen Controller? Nee, ich hab jetzt erstmal nur, also ich habe nur einen gerade zum Zocken, genau, das geht das jetzt. Nee, das ist auch nicht so schlimm. Wollen wir anfangen? Diese cringe Stimme. Ich bin nämlich mit Stanley verabredet. Ah, du bist mit Stanley verabredet. Gibt's ein Problem? Sorry, ich wollte gerade unter 4 Augen mit ihm reden. Du zockst mit Stanley? Oh, Du ja. musst mir doch jetzt keine Vorwürfe machen. Weil wir sind beste Freunde, das ist mein Erzfeind, das ist Oh, aber schläft Jojo nicht mit Stanley in einem Zimmer? Nee, wie war das nochmal? Doch, die teilen sich doch ein Zimmer. Das heißt, wir sind auch deswegen auch wahrscheinlich eher enger miteinander, oder was? unser Erzfeind. Er Warum kann ja wohl machen, mit wem er will, was er will, wo wir er führen will. gerade ein Echt so. 4-Augen-Gespräch. Ist doch voll so. Ja, Du neben hängst doch dran. die ganze Zeit nur noch mit Georg ab. Wahrscheinlich bist du nur hier, weil du dich mit ihm gezankt hast oder so. Ja, der. Hab ich nicht. Und ich find's frech von dir und von dir sowieso scheiße. Ich hasse euch beide. Keiner interessiert Ja, sich wow. für dich. Hau ab. Macht dir noch mehr Feinde. Macht dir noch mehr Feinde, indem du doch die anderen beiden auch noch ankackst. Wow, super. Hockst am Ende alleine da. Geil, bester Typ. TJ, wir müssen viel lernen, ey. Kleiner Junge hier. Was ich meine. Ich fass es nicht, ne? Jojo ist bei mir sowas von durch. Und das ist das Niveau der Typ. Normalerweise, wenn man einen Jojo hat und es fallen lässt, dann kommt es ja wieder hoch. Aber dieser hier nicht. Dieser Ich werde die Vergleich. Schnur abschneiden und einfach fallen lassen. Also wirklich, ist durch bei mir. Tja, ist halt kein Ladybug am Start, die irgendwie so noch weiter schwingen kann oder so, ne? Ja, Pech gehabt. Oh, dieser Inside-Joke, die gettet wahrscheinlich sonst gar keiner hier, der die Reaktion auf Hallöchen guckt. Bin nichts raus, Alter. Der ist sowieso lost. Keiner interessiert sich für den. Ja. Mach dir da keinen Kopf dran. Aber ich weiß nicht, ob es jetzt noch irgendetwas geben könnte, was mich aufheitern kann. Wirklich eigentlich. Digga, Jojo, ich hab Bock. Ey, Mann, Perfekt. Mann, gib ihr! Hat er gerade so gemacht, gib ihr? Ist das ein Weil heißt das nicht eigentlich normalerweise, dass du mit. Oder. Okay, ist das ein Zeichen für? Das kenne ich. Aber. Okay. Gib ihr! Alles klar. Der wird erwachsen, der Typ. Krass. Zock ich jetzt? Alleine. Was soll ich Oh, zu TJ noch TJ. sagen? Oder? Also alleine. Dass ich in jeglicher Hinsicht besser als dieser Typ bin, sollte mittlerweile ja jedem klar sein, oder? Ah, krass, wie Jojo Fatima für sich gewinnen konnte. Ist crazy. Crazy. Auf deren Beziehung könnte man fast neidisch sein. Das ist wirklich krass. Erster. Wie in allem, der Beste. Ah ja. Also neben dem Gespräch noch schnell irgendwie gezockt. Also die Soundeffekte waren auch nachträglich eingefügt worden, kann ich mir nicht vorstellen, weil ich glaube nicht, dass ich wirklich was gewonnen habe während dem Labern. Ich bin nie irgendwo Erster gewesen. Ich bin so schlecht. Hi. Hi. Kannst du mir helfen, das richtig einzupacken? Frau Bra meinte, sie will das so nicht annehmen. Ist es Klopapier? Ja, perfekt. Okay. Wo kommst du eigentlich her? Oder wie alt bist du? Hast du Geschwister, Haustiere? Ich bin nicht so der Smalltalk-Typ. Aber ich bin dir sehr, sehr dankbar, dass du mir dabei hilfst. Okay. Wunderschön. Ich habe davon noch nie ein Geschenk verschenkt. Und warum sollte ich auch? Meine Eltern haben mir auch nichts geschenkt, daher... Hä, willst du jetzt Klopapier? Das ist doch zukleben oder was? Die werden das ein Mann, perfekte Verpackung. Ach Mann. 3x1 drückt Erster, genau so ungefähr. Ich bin ziemlich froh, dass ich über Weihnachten hier bin. Und nicht bei denen. Ja, ich bin auf jeden Fall sehr glücklich, dass ich dich jetzt in der Klasse habe und ja. Ja, das kommt dann später, ne? Eine Freundin mehr kann ja nicht schaden. Aber das mit der Umarmung war definitiv zu viel. Kannst du noch ein bisschen ausführen? Nein! Und jetzt geht endlich raus! Ja, also, ist doch ein Kamerateam jetzt hier. Aber vorhin bei der Stelle mit TJ, da gesagt, wem redest du? Und der so, keine Kamera hier. Also ist doch wirklich ein Kamerateam jetzt dabei. Hey, manchmal ist es verwirrend, ist das Kamerateam jetzt da oder ist es doch kein Kamerateam hier? Das ist verwirrt extrem. Du, Lorena? Kann ich dich mal was fragen? Ja? Denkst du, wir könnten vielleicht mal was ausprobieren? Und was denn überhaupt? Oh. Also ich war gestern bei Dr. Lost und ich habe jetzt erfahren, dass ich auf Jungs und auf Mädchen stehe. Also ich bin bi und
Ich wollte halt nochmal gucken, ob es jetzt wirklich so ist oder nicht. Denkst du, wir könnten uns vielleicht küssen? Ich weiß Oh nicht. nein. Wegen Fly, das ist ein bisschen blöd dann. Aber es wäre mir wirklich extrem wichtig. Man stellt sich heraus, dass sie einfach nur in Wirklichkeit lesbisch ist, Lorena, oder so, und doch gar nicht Fly dann doch nicht mag oder so. Das wäre richtiges Drama. Dann kommt Fly mit der anderen zusammen. Mit dieser, wie heißt die, Grace oder so? Diese eine, die Draufgängerin da. Oh Mann. Oder, ja, irgendwie so. Das wäre ja doch so eine richtig typische Story. Mach's gut, Ruby. Schön, dass du dabei warst. Einfach nur, um es wirklich zu wissen. Bitte. Also wenn es dir wirklich so wichtig ist, dann können wir das machen. Oh, jetzt kommt's. Ja, bitte. Wirklich. Lass uns küssen. Los. Jetzt kommt Fly an. Hi Mädels, was geht? Hey, wir haben gerade den Baum geschmückt, aber sind jetzt auch schon fertig. Ah, nice, kann ich euch helfen? Nee, ich habe dich sowieso gesucht. Ja, aber der Baum sieht irgendwie ziemlich leer aus. Seid ihr euch sicher? Da sind ja noch einige Kugeln, also soll ich euch nicht helfen? Alles gut. Ja? Gut, dann gehen wir mal. Schnell abhauen von ihr. Schnell Flucht. Oh, ist jetzt traurig. Ist es schade, dass das Lorena abgehauen ist? Oder warum ist sie jetzt traurig genau? Alter, ich sehe so komisch aus, hier so pink im Gesicht. Wie dieser Kamera sich jetzt erst. Ein bisschen Pink-Vibes hier. Welcher bin ich gar nicht so pink? Liegt vielleicht im Hoodie oder so, keine Ahnung. Egal, ihr werdet es verkraften. Ich mag Grace irgendwie von der Art her, irgendwie voll was anderes. So, Frau Grazie, Sie sind 17 Jahre alt. Was liegt denn auf Ihrem Herzen? Ach, Grazie, Keine Grace. Ahnung, Dr. Lost. Ich hatte einfach seit Wochen keinen Sex mehr und ich weiß nicht, wie ich das noch durchstehen soll. Ach, so ist das. Da kann ich Ihnen natürlich weiterhelfen. Ich bin gerne dafür bereit. Dr. Lost, ist es Ihr Ernst? Ich bin minderjährig, das können Sie doch nicht machen. Also nicht, dass ich nicht wollte, aber das geht so nicht. Sie verkotzt. Multiple Persönlichkeitsstörung, dezent? Ich weiß nicht, irgendwie. Sackgesicht, wie können Sie nur? Ich bin empört. Weißt du, wo Dr. Lost ist? Ja, der verläuft sich hier irgendwo. Ziemlich lost. Scheiße. Ich bin mich eigentlich. Ja, du bekommst gerade richtig. Sitz dich hier hin, alles gut. Ich kann dir auch weiterhelfen. Okay, ich muss sowieso mit jemandem drüber reden. Leg los. Du bist doch diskret, oder? Ja, mega diskret. Okay. Es geht um Frau Bra. Unsere Lehrerin. Ja, genau. Ah. Also ich glaube, ich hatte was mit ihrem Wald. Also ich bin mir sicher, ich hatte was mit ihrem Wald. Ich glaube. Und jetzt glaube ich, bin ich in sie verliebt, aber sie nicht in mich. Und ich weiß nicht, was ich tun soll, weil es unsere Lehrerin ist und sie schon älter ist. Aber sie ist sehr attraktiv. Also ich weiß nicht, was ich tun soll. Ich weiß, was du machen kannst. Du musst den nackten Mann bei ihr machen. Was? Okay, warum greift sie die jetzt so an? Warum greift sie ihn jetzt so an? Und den nackten Mann? Auf jeden Fall nicht. Kennt ihr How I Met Your Mother? Da wurde es ja auch gemacht als Taktik, den nackten Mann machen. Das heißt, beim ersten Date oder so, während der Crush irgendwie oder während die Person gerade irgendwie im anderen Zimmer ist, sich komplett ausziehen und nackt hinstellen. Und dann gibt es irgendwie in 2 von 3 Fällen, klappt das irgendwie. Aber haben sie in How I Met Your Mother gesagt, also nicht in echt. Also probiert es am besten nicht aus, Leute, weil es kann unter sexuelle Belästigung fallen. Nicht machen. Bitte nicht. Was ist der nackte Mann? Kennst du den nicht? Du legst dich einfach nackt in ihr Bett und dann führt eins zum anderen. Und ja, bei 2 von 3 Fällen. Siehst du? Ich gesagt habe, ja. How I Met Your Mother? Ja. Doch, ich kenne das schon. Das klingt auf jeden Fall nach einem guten Plan. Sorry, was machst du da gerade? Nein, alles gut. Ich wollte dich noch ein bisschen ärgern. Oh. Okay, ja, jetzt kannst du auch wieder gehen. Ja. Sie verknallt den TJ ein bisschen? Tschüss. Oder will sie ihn? Will sie ihn? Direkt Information hier. Grace könnte die Information direkt nutzen und die Lehrerin irgendwie so ein bisschen. Also, oh, fuck, das Glas ist fast runtergefallen. Weil da steht gerade so an der Kante. Das wäre geil gewesen. Noch ein Glas kaputt nachgegangen nach diesem krassen Stream heute. Doch nicht. Ja, das ist ja echt beschissen, dass TJ und ich uns jetzt so gestritten haben. Jetzt geht er immer noch mit dem Baum. Das ist eine super Idee. Ich kann einfach mit ihm reden und dann wird bestimmt alles wieder gut. Ne? Ja, gerne. Ach, weil ich lach gerade nur, weil der Baum was Lustiges gesagt hat. Der Baum ist so lustig. Ich verstehe jetzt auch, was er meint, Georg. Oh Mann, Bäume sind echt die funnysten, ey. Diego, das ist ein bisschen lustig. Der ist echt gut, den muss ich mir mal merken. Den könnte ich bestimmt TJ mal erzählen.
Der lacht bestimmt auch mehr drüber, TJ. Also, Legolas, das ist ja krank. Das ist absolut krank. Ey, sowas solltest du wirklich nicht sagen. Oh, da kommt Madison. Psst. Halt dich unauffällig. Hi. Hallo. Ich wollte fragen, was deine Lieblings-Superheldenfigur ist. Was? Warum? Auf jeden Fall Groot von Guardians Ja, of the aber ja Galaxy. klar. Kennst du? Nee, aber... Weil er ist ein Baum. Deswegen, Mann, das wollte ich mich was denken können. Danke, du hast mir weitergeholfen. Ja. Warte noch kurz. Ich kalt so hier draußen. Ja. Ich habe so einen lustigen Witz gehört. Oh nein. Ich wollte fragen, ob du den vielleicht hören möchtest. Klar. Also Unangenehm. wollen sich zwei Zitronen treffen und dann kommt die eine nicht und dann ist die andere sauer. Weil Ja. Zitronen, weil die sauer. Ja, jetzt, wo er es sagt, ist jetzt nicht mehr so lustig, aber als ich ihn vom Baum gehört habe, da war lustiger. Also Georg muss noch viel üben, oder Gorg, was Witze erzählt anbelangt. Ich wollte eigentlich nur fragen, ob du vielleicht Lust hättest, an Weihnachten mit mir vielleicht ganz entspannten Film auf Netflix zu gucken, einfach einen Film gucken und ein bisschen entspannen und... Ja, klar. Ja? Ja. Wirklich? Ja. Super. Echt? Okay, Was? dann bis Weihnachten. Ja. Wow. Krass. Direkt bei Netflix und Chill mit Georg. Läuft ja. Krass. Also steht Madison doch auf ihn und dann waren alle Begegnungen bisher ja mäßig cringe. Vielleicht war sie auch deswegen so cringe, die Situation, weil sie sich nicht getraut hat, auch irgendwas zu sagen oder so. Sie auch verknallt ist in ihn. Vielleicht läuft da wirklich was. Das hat er nicht so gemeint. Es gucken Kinder zu. Bis morgen. Da wird sich TJ aber freuen. Also ich freue mich natürlich auch. Erst habe ich mit Frau Ostermann genetflix und jetzt auch mit Madison. Die letzte Klassenfahrt wird anscheinend die beste Klassenfahrt meines Lebens. Ey, Georg reißt mehr Weiber auf als Stanley in der Staffel, oder? Also in der Folge hier. Völlig aus dem Häuschen. In der Staffel doch. Das ist ja Stummschalten. Ah. Bester Song. Da knistert's. Ich habe wirklich ein eigenes Zimmer mit einem Kamin drin. Wie krass. Schon kalt und dreckig. Nö. Ist auch cool. Ja. Also hier wollen wir es treiben. Fatima, du liebst kalt und dreckig. Ich habe mir auch noch was überlegt. Ich meine hier so mit den Kamin-Vibes. Das ist ja so ein bisschen wie in der Natur, bei den Wikingern. Und es könnte auch ein Rollenspiel sein. Also ich bin dann Ragnar Lothbrok und du bist Lagatar. Ja. Oder ich leg das Fell einfach hin. Das ist von der Serie Vikings. Habt ihr die gesehen? Kennt ihr die? Die ist gut, kann ich nur empfehlen. Genau. Ja, mach das. Dann ist es nicht so kalt auf den Fliesen. Verstehst du? Genau. So. Willst du oben oder unten sein? Unten. Okay. Unten. Nicht schon Digga, wieder. was wollt ihr denn jetzt hier? Wir wollten ins Kaminzimmer. Ja, wir sind aber hier, siehst du doch. Oh, jetzt geht's Auf dem schief. Fleisch ist was Besonderes und ihr habt schon das größere Zimmer. Dich nicht? Für Fleiß ist Besonderes. Biene. Ach Mann, ey. Jetzt streiten die sich wirklich. Und deswegen auch der Titel, wer darf im Kamin Liebe machen? Leute, wer denkt, ihr darf's am Ende? Wer wünscht ihr euch? Es wäre cool, wenn es noch so eine Abstimmung gäbe noch, wen man eher wählen würde. Wen würdet ihr auf dem Kamin pimpern lassen? Stimmt jetzt ab. Ist mir scheißegal, ob für Fly was Besonderes ist. Wir waren hier jetzt erstes. Das ist voll unfair. Ja. Ihr könnt doch nicht das Bessere und das hier nehmen. Ja, ist mir egal. Was willst du eigentlich? Du zisch doch einfach ab, ganz ehrlich. Vielleicht sag du auch mal was dazu. Was soll ich sagen? Ich weiß nicht, was ich dazu sagen soll. Du kannst dich unterstützen. Sag doch was gegen die. Junge, er kann nicht mal reden, er kann nicht mal was sagen. Jetzt zischt ab, los. Ganz ehrlich. Oh, Lorena ist hier genervt von Fly, weil er nicht die Eier hat. Ich glaube, er sollte wirklich bei Grace ein bisschen Training hier einnehmen und ein bisschen hier mehr die Eier finden und raus. Nicht Eier rausholen, nein, nicht hier. Aber ich finde auch, Fatima und Jojo waren die Ersten da, die dürften die Ersten sein, die dort pimpern dürfen, wirklich.
Jojo und Fly, genau, was der beste. Jojo und Fly machen hier, beste Kombination, ja. Nee, also ich finde, die waren zuerst da. Die müssen halt die anderen beiden mal früher da sein. Was beschweren sie sich auch? Einfach mal früher da sein, fertig. Lorena, warte. Perfekt. Ja. Wieso musst du eigentlich immer zu allen so gemein sein? Was meinst du? Naja, du schreist die einfach an. Wir hätten uns den Kamin ja auch, ich weiß nicht, teilen Jojo, können. ich hab das doch für dich getan. So kommt man auch nicht immer ans Ziel. Oh, wirklich jetzt? Das ist wirklich Jojos Ernst Nur, jetzt? dass Jojo glücklich ist und auch glücklich mit mir ist. Ich dachte, ich tue uns was Gutes, wenn ich uns verteidige vor den anderen. Aber Ja. vielleicht hat er recht und ich war ein bisschen zu hart. Ich wollte doch eigentlich nur eine schöne Zeit mit ihm haben. Ja gut, also man kann einfach alles kommt darauf an, wie man es halt sagt. Ne? Wenn man halt sagt, zünd einfach ab, jetzt verpisst euch, dann ist natürlich klar, dass das eine schlechte Stimmung hat. Und sagen so, hey Leute, wir waren zuerst hier, sorry. Nächstes Mal seid einfach früher hier. Oder ihr könnt dann morgen hier pimpern, keine Ahnung. Es ist ja genug Zeit für uns alle hier in dem Kaminzimmer zu pimpern, also. Oder wir pimpern zuerst fertig und danach, wenn wir fertig sind, dann könnt ihr reinkommen, wir sagen euch Bescheid. Also man kann alles auch von der Tonlage her natürlich auch verargumentieren, die auch sagen, zischt einfach ab jetzt, verpisst euch, das ist nicht nett, also kommt auf die Tonlage auch ein bisschen an, ne, ja. Sorry. Ich bin in letzter Zeit irgendwie ein bisschen verwirrt oder so. Aber Oder so. Bist du Brodys Bruder? Nein, ich bin Brody. Brodys Bruder. Sehe ich so anders aus? Ich bin wieder dabei. Das freut mich. Ich hab wirklich tolle Neuigkeiten. Ich habe ein Date mit Madison. Du hast ein Date mit Madison. Scheiße, du hast ein Date mit Madison? Ich hab ein Date mit Madison. Oh mein Gott, unser Plan wird aufgehen. Ja! Oh Gott, ich muss unbedingt beibringen, wie es funktioniert. Nice, Mann. Ja. Oh, das war zu feste. Aber du hast doch gesagt, bei Mädchen auch soll man Feste zuschlagen. Nein, das ist eine andere Situation dann. Bei Mädchen? Du machst sie so, dann wirst du hier richtig hinten drauf. Nein, so. Ja! Alles klar, bei Mädchenfeste draufschlagen, kann man auch falsch verstehen, bitte macht das nicht, Leute, ne? Frau Bra kommt dann da gerade ein, perfekt. Was macht die jetzt eigentlich mit den Weihnachtsdingen da? Ja, Georg, kannst du mir bitte einen Gefallen für morgen tun? Ja klar, was denn? Bitteschön. Ich glaube, das spricht schon für sich, oder? Georg. Viel Spaß. Jetzt mal. Geil. Also ich muss sagen, zwischen meinen Kumpels haben sich zwei auch immer gegen sich auf den Hintern gehauen, aber richtig mit Anlaufen richtig schmerzhaft. Das hat auch so eine Tradition zwischen den beiden gewesen. Ich habe da immer gelacht, ich fand es irgendwie funny so, aber hat auch, wenn ich so über nachdenke, auch so ein bisschen homosexual Vibes. Keine Ahnung. Vielleicht haben sie nachher Fetische für sie entdeckt, man weiß ja nicht. Beruhig dich. Oh, jetzt ist Stress. Das nervt mich einfach so sehr. Fatima kriegt immer das, was sie haben möchte. Sie setzt immer ihren Willen durch. Ja. Und du hättest mich genauso unterstützen können. Wie denn? Ich wusste nicht mal, was ich sagen sollte. Ich verstehe nicht, warum ich deine Kämpfe austragen soll. Vor allem, wenn ich sie nicht verstehe. Ja, aber trotzdem hättest du mir helfen können. Ja, man hätte das aber auch zivilisierter regeln können. Ihr seid wie zwei Furien aufeinander losgegangen. Ich hab's nicht mal verstanden, warum. Sie hätte es auch einfach ganz ruhig klären können. Genau. Und genau ja. dieses weichgespülte, softige Gelaber nervt mich einfach und ist voll abtörend. Ah ja! Ich bin zu soft für dich. Letzte Woche hast du... Ah ja! Ich bin zu soft für dich. Oh hell no. Och Mann, Fly, ey. Oh. Hast du mir noch gesagt, dass du meine softe Haut liebst? Dass du mein selbstgemachtes Softeis auch magst? Und ich weiß ganz genau, dass du heimlich meine soften Abschminktücher klaust. Aber ich bin zu soft für dich. Ich bin zu soft für dich. Ich bin zu soft für dich. Ah ja. Wie sie grinst. Ah ja. Ah ja. Reicht's hier. Vielleicht warte doch. Warte. Ah ja. Ich bin zu soft für dich. Ah ja, mein Softnitz, mein Softeis magst du, ja? Meine softe Taschentücher, Tücher fürs Gesicht. Ach Gott. Richtige Diva, ey, was ist mit ihm los? Warte. Oh, ja, und hier geht's schon weiter mit Weihnachtsmann, egal. Aber ja, krass. Es ist wieder Drama hochgehetzt worden. Nächste Folge wird's heftig abgehen. Da kommt der Weihnachtsmann dann vor. Ich bin wieder sehr gespannt. Und er wird Madison mit Georg zusammen Netflix und chillen oder nur Netflixen, das werden wir auch sehen. Oder ob hier Madison noch Besuch mitbringt. Vielleicht kommt der Stanley dazwischen und dann gibt's Beef zwischen den beiden. Wir werden sehen, wir sind gespannt. Und ja,
danke, cool, dass die Reaktion noch geklappt hat hier. Nächste Reaktionen werden so ähnlich sein wie hier, also mit diesem tollen Kamera und tollem Hintergrund und tollen schwarzen Rand hier so ein bisschen und diesem Krissel. Ich hoffe, es ist okay für euch, Leute, auf YouTube. Ansonsten haut da raus. Peace out. Yay.